Die Torre del Serpe, das heißt der Schlangenturm, fungierte früher als Leuchtturm, um die Seemänner auf die Küste Otrantos aufmerksam zu machen. Nach Aussagen von Historikern stamme der Turm aus der Römerzeit in den ersten Jahrhunderten vor Christus. Die Küstenbefestigungen der Terra d'Otranto wurde dagegen während der spanischen Herrschaft erweitert. Der klägliche Mauerrest, der vom Turm noch übrig ist, ist ein dem Meer zugewandten Mauerstück, das nur ein Siebtel des Turmes darstellt. Die Geschichte des Gebäudes gehört zu den Erzählungen alter Volkslegenden. Es gebe hier einen schlangenförmiger Seenungeheuer, wie auch im Wappen Otrantos zu sehen, das sich um den Turm schlängelt. Ruhig und wachsam scheint der Schlangenturm den Kanal von Otranto stolz seit 2000 Jahren schon zu beobachten.